Wie man sehen kann, es ist noch viel Asche in der Brennkammer. Die verteile ich so ein bisschen, damit die jetzt runter in die Schublade fällt. Weil die Asche ist jetzt prinzipiell gar nicht so ein Problem. Ist sogar ganz gut, wenn sie da ist, einfach damit das Holz nicht direkt auf dem Rost liegt und besser unterlüftet wird. So, wir nehmen 2 Scheite. Einer kommt hinten in die Brennkammer, einer etwas weiter vorne, geformt wie ein V. Dann nehmen wir einen solchen Wachsanzünder mit Holzspänen. Der wird in das V gelegt, relativ weit unten. Dann nehmen wir unser Anzündholz, das legen wir so ein bisschen kreuz und quer über das V, sodass es absteht. Und das ist eigentlich schon das ganze Hexenwerk. Wir entzünden jetzt den Wachsanzünder. Unten die Rostbelüftung auf, die Sekundärbelüftung und die Scheibenspülung auch komplett auf. Das ist ganz wichtig. So, und nun sehen wir, aus dem V brennt es jetzt hoch. Die Flamme des Anzünders entzündet jetzt erstmal das Kleinholz, was schön trocken ist und leicht brennt. Das sorgt oben für eine gewisse Hitze. Ja, also die Flamme saugt nachher die heiße Luft nach oben weg. Und wenn sich da oben ein bisschen Glutholz bildet, dann kann auch das dickere Scheitholz nachher Feuer fangen. Wir werden das jetzt mal einfach beobachten. Wie man jetzt sehen kann, fängt das Kleinholz oben bereits Feuer, fängt an zu brennen. Und was man auch, zwar auf dem Video vielleicht nicht ganz so gut, aber in der Realität gut erkennen kann, wir haben nahezu keine Rauchentwicklung bei dieser Anzündmethode. Wenn man früher so ein Tipi gebaut hat, dann hat das meistens dafür gesorgt, dass das dicke Holz nur verschmorkelt und nicht brennt erstmal am Anfang, wenn von unten die Hitze kommt gegen das dicke, feste Scheitholz. Und so erreichen wir, dass die Hitze, dass das Feuer von oben nach unten abbrennt. Und die Hitze sorgt dafür, dass das Holz richtig ausgast und das Gas, was austritt, auch richtig verbrennen kann. Also wir haben nahezu keine Rauchentwicklung, das funktioniert hervorragend. Es stinkt nicht. Jetzt lassen wir das mal abbrennen. So, jetzt sehen wir, dass das Anmachholz inzwischen zwischen die beiden Holzscheite gefallen ist und durch seine Hitze dafür gesorgt hat, dass die Holzscheite bereits auch in Flammen stehen und diese brennen jetzt von innen nach außen und von oben nach unten sauber und emissionsarm ab.
So, wie man sieht, haben wir jetzt eine gewisse Grundglut in der Brennkammer und haben jetzt auch eine vernünftige Hitze erreicht, so dass ich jetzt weiteres Holz nachlegen kann, das dann ebenfalls schnell abbrennen kann. Sobald die beiden neuen Holzscheite gleich brennen, werde ich die Primärluft zumachen und die Scheibenspülung auch etwas runterfahren, sodass dann ein homogenes Feuer entsteht.